Grillen geht jetzt auch ohne Grill. Wer von euch liebt Grillen, hat aber keinen Balkon oder Garten? Oder ihr wollt für 2 Würstchen nicht den großen Grill anwerfen und danach stundenlang putzen? Ich kenne das gut und deshalb gibt's heute die Lösung. Ich zeige euch, wie ihr Fleisch, Wurst, Gemüse und den leckersten Feta direkt in eurer Heißluftfritteuse zubereiten könnt. Ganz ehrlich, es ersetzt vielleicht nicht das Holzkohlearoma, aber es ist der beste Hack für alle, die Grillfeeling wollen, ohne Qualm und ohne viel Arbeit beim Saubermachen. Wir starten mit dem absoluten Klassiker, Bratwürste. Ich habe hier eine St. Galler Olma Bratwurst aus meiner Heimatstadt. Für mich ehrlicherweise die einzig wahre Bratwurst. Und als echte St. Gallerin würde ich dazu natürlich auch nie Senf essen. Aber das ist ein anderes Thema. Du kannst auch eine Thüringer Rostbratwurst oder die Bratwurst verwenden, die dir am besten schmeckt. Und dann empfehle ich dir dies. Den Airfryer mit der Preheat-Funktion bei 180 Grad für 4 Minuten aufwärmen. So bleibt die Wurst innen schön saftig und wird außen wunderbar kross. Die Wurst mit einem Küchenmesser mehrfach einstechen, auf beiden Seiten. Das verhindert, dass die Würste durch den Dampf im Innern komplett aufplatzen. Ein bisschen aufplatzen dürfen und sollen sie meiner Meinung nach, aber eben nicht zu viel. Dann kommen die Bratwürste auf die Röstplatte im Airfryer. Ich wähle die klassische Airfryer-Funktion bei 180 Grad. Und je nach Wurstsorte und Dicke brauchen die nun 10 bis 15 Minuten. Ich mache mal 12 Minuten. In der Hälfte der Zeit wende ich die Würste einmal, wobei das bei den Airfryern von Cosori gar nicht zwingend notwendig wäre, weil die Hitzeverteilung dank der DC-Motoren so unglaublich gut ist und die Würste schön rundherum gebraten werden. Zur Wurst gibt es bei mir traditionell ein St. Galler Bürli, also so ein leckeres kleines Brot. Es passen aber wunderbar auch leckere Salate, Gemüse oder natürlich Bratkartoffeln. So, unsere Bratwürste sind fertig gegrillt. Schaut euch das an. Sieht das nicht toll aus? Eine schöne Bräune, leicht aufgeplatzt, sieht doch fast aus wie vom Grill. Am besten direkt aufschneiden und genießen. Ich liebe die Kombination, ja, und richtig lecker. Außen ist die Wurst schön kross geworden, innen aber noch total saftig und geschmacklich ist die sowieso Weltklasse. Es braucht nicht viel für eine schöne Grillparty oder einen tollen Fußballabend. Erst recht muss es nicht immer Fleisch sein. Wie wäre es zum Beispiel mit einem leckeren Feta-Käse vom Grill oder eben aus der Heißluftfritteuse? Dazu den Feta-Käse in eine ofenfeste Form geben. Bisschen Olivenöl drüber geben, sowie Honig und dann noch Thymian. Ich verwende hier griechischen Thymian, der hat ein intensiveres Aroma und passt einfach perfekt. Ab damit auf den Grill oder eben in den Airfryer. Auf der Grillfunktion bei 230 Grad für ca. 5 Minuten. Wenn du keine Grillfunktion hast, würde ich dir einfach die normale Airfryer-Funktion empfehlen. Und wenn du von der Temperatur nicht ganz so hoch gehen kannst, dann wähle einfach eine niedrigere Temperatur und rechne dafür etwas mehr Zeit dazu. Oh, das sieht schon gut aus, aber glaube ich, ein bisschen länger darf es noch. So. Oh, schau dir das an, schön goldbraun geworden, der Honig leicht karamellisiert. Das wird lecker. Mit Ofenhandschuhen rausnehmen und sofort genießen. Sehr lecker. Ich bin gefühlt schon wieder am Strand von Kreta. Auch dazu passt wunderbar einfach ein Stückchen Brot oder natürlich auch Grillgemüse. Das bereiten wir anschließend direkt zu.
Ich nutze heute wiederum den Cosori Turbo Blaze Airfryer. Es ist und bleibt einfach ein tolles Gerät. Dank den neuen Kochfunktionen kann man damit eben nicht nur braten, backen, kochen oder dörren, sondern auch grillen, wie wir heute sehr schön sehen. Und mit der Dörrfunktion könnten wir zum Beispiel auch Kräuter trocknen und damit unser eigenes Grillgewürz zubereiten. Es ist also wirklich ein Multifunktionsgerät, das wir im Alltag ganz oft einsetzen können. Es ist übrigens die erste Heißluftfritteuse auf dem Markt mit einem DC-Motor, der für ein besonders gleichmäßiges Ergebnis sorgt, was man beim Grillen heute wieder deutlich sieht. Wir sind mit den Geräten von Cosori also wirklich rundum zufrieden. Wenn du dich nach einer Heißluftfritteuse umschaust und ein einfach zu bedienendes Gerät mit nur einem Korb, aber dennoch voller Leistung suchst, dann kann ich dir den Turbo Blaze empfehlen. Ein kompaktes Gerät, das mit dem 6-Liter Korb dennoch ganz viel Kapazität bietet. Link dazu findest du unten in der Videobeschreibung. Für unser Grillgemüse verwenden wir rote Paprika, Zucchini, Aubergine, Knoblauch und rote Zwiebeln. Außerdem Olivenöl, Salz, Pfeffer und leckere Kräuter. Ich verwende heute Rosmarin und Oregano. Das Gemüse waschen und schneiden. Da die Paprika fester ist und länger braucht, um weich zu werden, schneide ich die kleiner. Ich schneide so dünne Streifen. Die Aubergine schneide ich in Scheiben. Und die Zucchini, die schnell gegrillt sind, schneide ich in etwas größere Stücke. So kann ich alles gleichzeitig in den Airfryer geben. Du kannst übrigens auch anderes Gemüse verwenden. Ich denke zum Beispiel an Maiskolben oder Pilze. Einfach das, was du gerade zu Hause hast oder was dir schmeckt. Ich entferne die Röstplatte aus dem Airfryer und gebe das Gemüse direkt in den Korb. Knoblauch andrücken und beigeben. Ebenso ein Stück von einer Zwiebel. Hier schneide ich einfach Zwiebelringe und gebe die zum Gemüse. Nun ein bisschen Olivenöl drüber geben, sowie Kräuter und Gewürze. Alles gut mischen und dann stelle ich das Gerät wiederum auf die Grillfunktion bei 220 Grad für etwa 25 Minuten. Alle 5 Minuten einmal kurz umrühren und dann weiter brutzeln lassen. So, 25 Minuten sind um. Oh, wow. Kennst du das? Den Duft von frisch gegrilltem Gemüse. Genauso lecker riecht es hier, aber ohne Qualm und Rauch. Das Gemüse auf einem Teller oder einer Platte anrichten und optional nochmals schön Olivenöl drüber geben. Das gibt mir das mediterrane Feeling vom Urlaub in Italien, Spanien oder Griechenland. Oh, das riecht so lecker. Ich lieb's. Falls du übrigens das Gemüse zusammen mit dem Feta genießen möchtest, kannst du es auch direkt zusammen zubereiten. Einfach den Feta am Schluss dazugeben, das Gemüse ein bisschen zur Seite schieben und dann ist alles gleichzeitig fertig. Der Airfryer ist übrigens im Nu gereinigt. Kurz mit Wasser spülen, mit Spüli durchwischen, nochmals spülen, trocknen, fertig. Du könntest Korb und Röstplatte auch in die Geschirrwaschmaschine geben, aber wir wollen ja jetzt noch weiter grillen, deshalb habe ich es von Hand gespült. Und zwar kommen wir jetzt zur Königsdisziplin des Grillens, dem Fleischstück. Ich habe hier ein schönes Entrecote, also ein Ribeye Steak vom Rind. 3 Tipps für ein möglichst leckeres Ergebnis. Das Fleisch rechtzeitig aus dem Kühlschrank nehmen, damit es Zimmertemperatur hat, bevor wir es zubereiten. So bekommen wir ein gleichmäßiges Ergebnis. Also 30 bis 60 Minuten, bevor wir es zubereiten, aus dem Kühlschrank nehmen. 2. vorheizen und 3. trockentupfen.
Ich stelle den Airfryer auf die Grillfunktion und lasse ihn 4 Minuten vorheizen. In der Zwischenzeit das Steak mit Küchenpapier rundherum trocken tupfen. Beides sorgt dafür, dass wir eine schöne Kruste bekommen. So, nun kommt es natürlich darauf an, wie schwer und wie dick dein Fleischstück ist und welchen Garpunkt du haben möchtest. Mein Stück ist etwa 200 Gramm und so 2–2,5 Zentimeter dick. Ich hätte gerne ein Medium-Ergebnis und würde sagen, ich brauche so 7 bis 8 Minuten. Sobald der Airfryer vorgeheizt ist, Fleischstück auf die Röstplatte legen. Grillfunktion wählen, 220 Grad und die entsprechende Zeit einstellen. Nach der Hälfte der Zeit das Steak einmal kurz wenden. So, Zeit ist um. Oh, das sieht sehr gut aus. Ich packe das Ganze nun noch in Alufolie und lasse es noch 3 bis 5 Minuten ruhen. Nach dieser Zeit das Fleisch würzen und aufschneiden. Boah, das sieht richtig toll aus. Nun kommt der Geschmackstest. Richtig lecker. Außen ein bisschen kross, innen aber schön saftig, überhaupt nicht trocken. Einzig das Röstaroma vom Grill fehlt ein bisschen, aber so als schnelle Alternative absolut perfekt. Vor allem habe ich das Ganze auch ohne Qualm. Das heißt, ich kann es sehr, sehr gut in der Küche zubereiten und habe jetzt auch nicht einen Grillrost, den ich reinigen muss, und der Airfryer-Korb, der ist ganz fix gereinigt. Das mache ich aber danach. Zuerst genieße ich das leckere Fleisch mit Ina. Was wirst du als erstes ausprobieren? Schreib's uns gerne in die Kommentare. Danke fürs Zuschauen und nun viel Spaß beim Grillen in der Heißluftfritteuse. Bis zum nächsten Video. Tschüss!